Mit großer Weisheit, denk' er königlicher Spaß. Mit dem Mantel und der Krone ist er jedermann bekannt. König Alfons heißt der Herrscher von dem schönen Lummerland. Eine Insel mit zwei Bergen und dem Laden von Frau Waas. Husten, Bonbons, alles Kleber, Regen, Schirme, Leber, Gras. Körbe, Hüte, Lampen, Bürsten, Blumenkohl und Fenstergas. Lederhosen, Kugungsuhl und noch dies und dann noch das. Eine Insel mit zwei Bergen und Herrn Ärmels Domizil. Das hat wiebreits Etikette, das hat Anstand, das hat Stil. Denn Herr Ärmel, ja so sagt man und das ist auch wohl bekannt. Ist es Königstreuster Diener in dem schönen Lummerland. Und dann würd ich,ll es auf der Niederlande und dann würd ich,ll es Kugungsuhl und meinemyer, Körbe, Hüte, Lera Röprest恩stern. Körbe, Hüte,ターstbra miser, lire, Pakte, Lera Lочку. Und dann würd ich,ll es euch wirklich einfach mal die Natur. Kommperson. Kommst craving, Math arm. Beide. そうですね помощheit, alles ist schön. Eine Insel mit zwei Bergen und im finsteren Kummerland Haus ein ganz ein halber Drache, der wird Nebomuck genannt Wäre gern hässlich, wäre gern böse, wie ein Drache so gemein